atmest eine ganz, ganz andere Luft, du nimmst ganz andere Energien wahr im Wald. Und deswegen, also ich kann nur empfehlen, sich immer wieder in die Natur zurückzuziehen. Selbst wenn man in der Großstadt wohnt, man hat in Deutschland überall die Möglichkeit, in einen Wald zu gehen oder in einen Park zu gehen. Genau. Ja, man muss Selbst wenn sich es der erden. Park ist. Muss man Richtig, eigentlich genau. wertschätzen. Ne? Ja. Deutschland hat sehr viele, wenn du mal irgendwie in Istanbul bist oder sowas, in Istanbul ist kein einzigen Nix. Park. Nein. Da kannst du 30 Geh Minuten mal- lang in alle Richtungen laufen. Such Nix. Dubai zum Beispiel. Hat Ja, nicht mal da Natur. kannst, weißt du? Also, Dubai ist raus.